Hi, in diesem Video sprechen wir über Backups und Wiederherstellung bzw. Neuinstallationen von meinem Smart Home Skript, beziehungsweise kann man das auch grundsätzlich auf Linux-Systeme übertragen. Und das kann durchaus nützlich sein, wenn man zum Beispiel sein System von 32-Bit auf 64-Bit umstellen möchte. Das ist nämlich mal ebenso mit ein paar Befehlen nicht so einfach. Da kann man es einfacher mal eben neu installieren. Oder wenn man grundsätzlich mal experimentiert hat und irgendwie etwas installiert hat und man bekommt es nicht mehr so richtig runter, dann ist auch das jetzt eine Möglichkeit, eben das System mal neu zu installieren. Und da muss man nicht davor zurückschrecken, denn so ein Backup legt mein Smart Home Skript schon relativ sauber an, aber ich zeige nochmal, wo die ganzen Einstellungsdateien liegen. Man muss letztlich fast nur wieder reinkopieren, ein ganz paar Rechte setzen und dann funktioniert auch alles schon wieder. Deswegen, das ist alles gar nicht so kompliziert. Man muss nur so ein bisschen wissen, was und wo, und da gehen wir jetzt mal ausführlich drauf ein. Zuallererst spreche ich mal über das Dateisystem von Linux, und zwar legt mein Smart Home Skript auch automatisch einen Root-Zugang an. Das ist auf jeden Fall zu empfehlen, dass man sowas hat. Und dann bekommt man nämlich den Zugriff auf wirklich alle Dateien, die man dann auch ändern kann. Das birgt ein gewisses Gefahrenrisiko, und das heißt, da kann man sich auch durchaus was zerschießen. Es bietet aber auch die Gefahr, dass zum Beispiel Fremde möglicherweise Zugriff darauf haben und zum Beispiel den Computer für ein Botnetz nutzen. Darum empfehle ich, wenn man nicht ganz sicher ist, was so im eigenen Netzwerk passiert, und vor allem, wenn man Zugriff auf SSH von außen machen möchte, dass man das Ganze über einen Public Key absichert, nicht nur über Passwort und Nutzernamen. Ich zeige mal eben, wo man das findet. Ich habe nämlich auf meinem Blog schon einen kurzen Artikel geschrieben, wie man eben einen Public Key einrichtet. Das also mal eben anschauen, wenn man dann sich nicht komplett sicher ist und eben diesen extra Sicherheitsfaktor dazu hat. Das heißt, man hat dann letztlich eine Datei auf dem Computer und mit der authentifiziert sich der Client. Das heißt, wenn man sich zum Beispiel mit PuTTY oder irgendwie vom Smartphone auf SSH verbinden möchte, eben über diese Datei. Das kann man zusätzlich noch mit einem Passwort sichern. Man kann aber auch zum Beispiel nur diese Datei als Schlüsseldatei nutzen, und dadurch, dass es einen deutlich längeren Schlüssel hat und auch verifiziert ist, ist eine etwas sichere Methode und macht es vielleicht hier und da, wenn man es ohne Passwort nutzt, auch etwas einfacher oder angenehmer. Gehen wir zurück auf das Linux-Dateisystem. Das sieht in der Regel immer so aus, wie es hier ist. Da haben wir nämlich so diese grundsätzliche Dateistruktur, und bei Linux ist es so, dass sogar auch USB Geräte als Ordner eingebunden werden. Das kann zum Beispiel hier bei Mount oder Media sein, aber auch unter Dev, das sind die Devices, werden Geräte eingebunden. Das heißt, das sind als solches gar keine Dateien, sondern es ist mehr der Zugriff auf das Gerät. Die werden hier also als Struktur noch angelegt. Ist für uns allerdings nicht interessant. Für uns ist hauptsächlich interessant der etc und der Home-Ordner. Man könnte jetzt auch noch vielleicht in den Boot-Ordner schauen, wenn man zum Beispiel seine Konfiguration für den Raspberry Pi etwas angepasst hat, um zum Beispiel irgendwie UART-Sachen zu ändern. Dann müsste man diesen beiden Dateien nochmal sichern, die Command-Line und die Config. Aber in der Regel braucht man das nicht, wenn man nicht so ein spezieller Anwender ist. Aber wenn man ein speziellerer Anwender ist, wie ich zum Beispiel, dann weiß man auch, wie man diese Sachen dementsprechend sichern muss. Für uns vor allem interessant ist der Home-Ordner, und im Home-Ordner liegen alle Nutzerverzeichnisse. Wie in meinem Fall zum Beispiel mein Nutzerverzeichnis. Wenn man den Standardordner hat, dann ist es Pi. Es können aber auch mehrere, wenn man zum Beispiel mehrere Nutzer im System hat, hier drunter auftauchen. So, ich habe da jetzt eine ganze Menge drin. Und zuerst möchte ich mal hier auf diese Ordner hier oben eingehen. Das sind alles versteckte Ordner. Das sieht man daran, dass sie mit einem Punkt anfangen. Und davon ist vor allem ein Ordner sehr, sehr interessant, und das ist der Node-RED-Ordner. Und in diesem Ordner sind vor allem wichtig die Datei Settings und die Flows.json. Das heißt, in den Flows liegen wirklich alle Flows, alles, was man angelegt hat. Hier sieht man an der Dateigröße, dass es bei mir enorm viel ist. Und das möchte man natürlich nicht verlieren. Deswegen sollte man die sich auf jeden Fall sichern. Dann kann man im Prinzip nichts falsch machen, wenn man zum Beispiel sein System einmal neu installiert, wenn man sich hier diesen kompletten Ordner, also den kompletten Nutzerordner, einmal rüber kopiert auf die Festplatte auf dem Computer
Und das sind sicherlich einige Gigabyte. Wenn man zum Beispiel Nextcloud oder sowas noch in seiner Instanz benutzt, dann ist hier in diesen Volumes vor allem ein ganzer Haufen an Dateien. Und das kann eine ganze Weile dauern, bis das rüber kopiert wird. Aber mein Smart Home Skript, das installiert, wir können das ja mal eben hier zeigen, ja auch eine Backup-Funktion mit. Das heißt, wenn ich hier auf Daten Backup gehe, dann wird ein Skript ausgeführt. Das befindet sich hier unter i2.3 Docker Backup und das Ganze sieht dann hier so aus. Da kann man sich also mal kurz anschauen, was da gesichert wird. Ich habe da erstmal so Basissachen eingefügt, wie zum Beispiel, dass die InfluxDB gesichert wird. Das reicht aber auch, wenn man das zum Beispiel einfach nur rauskopiert aus den Volumes. Dann wird halt zusätzlich noch ein paar Einstellungen von Node-RED rauskopiert. Muss ich mal gerade selber schauen, wo das überhaupt hier passiert. Node-RED wird hier der Ordner temporär angelegt und hier wird es dann rauskopiert. Das heißt, da werden schon entsprechend die wichtigen Dateien rauskopiert. Dann haben wir noch die History, das kann ich auch mal kurz zeigen, wo das passiert. Die History heißt, das heißt alle Befehle, die man einmal eingegeben hat. Das kann ja auch durchaus spannend sein, wenn man irgendwas installiert hat und dann im Nachhinein gar nicht mehr weiß, wo das auftaucht. Das ist nämlich hier die, nicht Bash, die Bash RC-Datei. Da liegen alle, das ist die Bash History-Datei. Da liegen alle Befehle drin, die man einmal eingegeben hatte und da kann man dann nochmal reinschauen. Vielleicht auch wichtig ist die i2.3 das heißt das Skript einfach mal rauszukopieren. Das kann man sich aber natürlich immer wieder neu runterladen, wenn man den Newsletter abonniert hat. So, und jetzt gehen wir noch auf ein paar andere Daten ein, und zwar ist das ja hauptsächlich für das Skript der i2.3 Docker-Ordner und unter Volumes liegen einfach gesagt alle Daten, die von den verschiedenen Programmen persistent gespeichert werden. Das wird konfiguriert über die Docker Compose YAML. Das heißt, vor allem die Docker Compose YAML, die ist sehr wahrscheinlich sehr individuell und beschreibt die komplette Datenstruktur von dem eigenen Smart Home Skript. Und die sollte man sichern. Innerhalb der Volumes-Datei liegt zum Beispiel noch der i2.3-Ordner mit dem Dashboard, aber zum Beispiel auch Home Assistant, wahrscheinlich ein sehr wichtiger Ordner, und was man sonst noch so für Programme installiert hat. Das heißt, wenn man diesen Volumes-Ordner oder wie schon gesagt, komplett diesen Ordner kopiert und sichert, dann ist man auf der sicheren Seite, aber wenn man das Backup hier über das Skript ausführt, dann werden halt auch schon einige Sachen gesichert, wie zum Beispiel der Home Assistant Ordner, in dem Fall allerdings ohne die Sensordaten. Das heißt, die Datenbank wird selber nicht gesichert. Das heißt, in der Regel hat man meistens noch rückwirkend irgendwie 3 Wochen gespeichert, welche Sensoren Werte angezeigt haben oder welche Schalter geschaltet worden sind. Ob man das jetzt unbedingt braucht, sei mal dahingestellt. Hier wird zum Beispiel auch noch aus etc die Samba-Config, wenn man da irgendwas eingestellt hat. Hier speichere ich auch nochmal automatisch die Boot-Config und Command-Line. Das heißt, mit dieser Backup-Datei ist schon mal einiges gesichert, was für den Normalbetrieb wieder nötig ist. So, und diese Backup-Datei, die liegt dann irgendwann im Ordner Home Backup. Das heißt, wenn wir jetzt hier reinschauen, ist es der hier. Da liegen diese Backup-Dateien, wenn sie erstellt sind, auch nochmal drin. Ja, und in dem Fall ist eigentlich auch schon alles abgebildet, was man für das Backup braucht. Deswegen ist die Backup-Funktion war ja ursprünglich auch immer schon implementiert. Das Interessante, was jetzt noch kommt, ist die Wiederherstellung. Es gibt nur, das ist ganz wichtig, einen Sonderfall, ein sozusagen Sorgenkind, wo ich mich auch immer ein bisschen zurückhalte, da Anleitungen zu machen. Das ist Nextcloud. Denn Nextcloud habe ich mittlerweile als vom offiziellen Image laufen, aber da ist das Backup nicht ganz so einfach, denn da braucht man zusätzlich noch einen Dump, sogenannten, also eine Kopie von der Datenbank, und das funktioniert mit diesem Befehl hier oben. Da wird nämlich einmal eine Kopie von der Datenbank ausgeführt und da muss ich kurz darauf eingehen, wie das funktioniert. Denn innerhalb der Docker Compose Datei, da werden bei der Installation vom i2.3-Skript werden hier Passwörter angelegt, und das sind 2 Stück. Das ist einmal das normale Datenbankpasswort und das Root-Passwort, und eben diese beiden Passwörter, die muss man sich merken bzw. kopieren, und dann führt man diesen Befehl, also einen Docker-Befehl aus, der eben von der Nextcloud Datenbank einen Dump erstellt,
und das Ganze in eine GZ, das ist sowas wie eine ZIP-Datei, abspeichert und dann liegt das Ganze auch im HomePy-Ordner Backup. Und das sollte man auf jeden Fall nochmal prüfen. Man könnte jetzt, wenn das zum Beispiel nur in den Home-Ordner rein soll, das Ganze auch mal so ablegen. Dann landet es direkt im Oberordner HomePy und Nextcloud. Und dann sollte man mal prüfen, ob die Datei auch mehr als 0 oder 1 Kilobyte hat. Die sollte so ungefähr, ja, sagen wir mal 1 MB mindestens haben. Kann auch durchaus mehr sein, je nachdem, wie viel man so mit der Nextcloud macht. So, und wenn diese Datei angelegt ist, dann ist auch die Datenbank von der Nextcloud gesichert. Also einmal kurz prüfen, ob die Datei Inhalte hat, und dann ist man da auf der sicheren Seite. So, und als nächstes können wir jetzt darauf eingehen, was wir machen, wenn wir zum Beispiel das System komplett neu installiert haben oder halt eben eine Sicherung einspielen wollen, was eigentlich das gleiche ist. Also wir müssen das System einmal frisch neu installieren. Das geht dann zum Beispiel auch von 32 auf 64 Bit. Und dann haben wir halt eben wieder diesen Home-Ordner und dann nehmen wir uns den Backup-Ordner und kopieren so nach und nach das rein, was wir brauchen. Ganz wichtig bei Linux ist es immer, auf die Rechte zu achten. Das kann nämlich durchaus sein, dass ein Ordner ein Root-Recht hat oder den Nutzerrecht, oder es gibt auch noch verschiedene andere Rechte. Und auch hier ist Nextcloud wieder sehr zickig, weil Nextcloud möchte den Nutzer www.data nutzen, und deswegen habe ich hier die Befehle, füge ich aber auch nochmal in die Beschreibung ein. Da habe ich diese Befehle, die halt eben diese Berechtigungen und Nutzerrechte fixen. Das heißt, hier werden alle Nutzerordner und Dateiordner mit den Rechten von www.data versehen, und bei der Datenbank ist es halt eben dieses Systemd Timesync, das muss auch noch irgendwie mit dabei sein, und anschließend kann man dann auch seine Dateien nochmal neu scannen. Das ist auf jeden Fall ganz wichtig. Bei Nextcloud kann es halt tatsächlich sein, dass man eine neue Installation machen muss und dann dementsprechend in der Config-Datei nur etwas einfügt. Das heißt, wenn man, also man geht halt so vor, dass man erstmal mit dem 123-Skript grundsätzlich alles installiert, und dann geht man in den 123 Docker-Ordner, kopiert seine ursprüngliche Docker Compose-YAML wieder rein, führt dann mit dem 123-Skript 123DC aus, dann werden alle Programme, die man vorher installiert hatte, in der Konfiguration nochmal neu installiert. Es kann aber durchaus sein, dass man dann zum Beispiel die Nextcloud-Instanz nochmal löschen muss. Das kann man zum Beispiel über Portainer machen, oder ich habe hier so einen Kurzbefehl, Docker, ich glaube Full Reset, genau, Full Reset. Vielleicht habe ich den auch aufgelistet, müssen wir eben schauen. Nein, hier ist es nicht aufgelistet, aber es gibt Full Reset. Und damit kann man dann zum Beispiel Nextcloud, wenn man Nextcloud eingibt, das ist jeweils immer der Containername, der wird dann komplett zurückgesetzt, aber einfacher ist es eigentlich, das über Portainer zu machen und dann dementsprechend nochmal das Volume hier zu löschen, dann zum Beispiel hier die Nextcloud zum Beispiel einmal rauszulöschen und dann die Docker Compose auszuführen, dass halt zum Beispiel die Datenbank die neuen Passwörter hat. Wenn das ausgeführt ist, dann geht man nochmal auf die Nextcloud und unter HTML, unter Config, da ist vor allem wichtig, dass man seine Config-Datei, die man dann hoffentlich vorher auch gesichert hat, wieder einfügt. Und dann sollte Nextcloud als solches auch schon funktionieren. Wenn man Traffic zum Beispiel richtig konfiguriert hat, dann startet sich das von alleine wieder neu und sorgt dann halt für einen Reverse Proxy, für HTTPS und so weiter. Genau, also als nächstes könnte man hier in die Volumes zum Beispiel den Home Assistant Ordner, das funktioniert relativ einfach nur reinkopieren, das funktioniert dann direkt. Das gleiche ist bei Grafana, man kopiert es einfach rein und es funktioniert. Bei InfluxDB funktioniert das auch, man muss also einfach nur die Daten, die vorher hier drin lagen, wieder reinkopieren, und als solches funktioniert danach auch die Datenbank wieder. Dann haben wir noch Node-RED. Node-RED funktioniert grundsätzlich auch ganz einfach. Man muss nur diese Settings und Flows.json einmal reinkopieren und dann Node-RED einmal neu starten. Dann werden eben die auch eingelesen und dann funktioniert das Ganze auch wieder. Ist natürlich wichtig, darauf zu achten, ob man vielleicht seinen Nutzer geändert hat. Dann muss man vielleicht hier und da ein paar Pfade verändern. Wenn man zum Beispiel von einem Nutzernamen P auf, wie in diesem Fall FXG, drüber geht, dann muss man da dementsprechend ein paar Sachen beachten, die dann zu ändern sind. So, und als solches ist
eigentlich schon alles gesagt, was man braucht, um ein vollständiges Backup zu erstellen. Da haben wir halt hier eben diesen Home-Ordner. Dann gibt es nur noch ein paar Sachen, die eventuell im etc sind. Das kann zum Beispiel sein, dass man, wie gesagt, diese Samba-Config oder SSH, wenn man da jetzt so eine Einstellung gemacht hat, dass man sich diese Einstellung vielleicht auch nochmal rauskopiert. Mini-DLNA habe ich zum Beispiel noch installiert, dass man da einen Datenserver oder Mediaserver irgendwie nutzt, aber das wird bei den meisten sehr wahrscheinlich nicht der Fall sein, beziehungsweise wenn man das gemacht hat, dann weiß man auch in der Regel, wo die Datei liegt, die man dann auch nochmal sichern muss. So, jetzt muss man überlegen, ich habe das jetzt alles so frei Schnauze mal eben runter erzählt, ist ja auch schon eine ganze Weile jetzt gewesen. Ja, wenn man das Ganze reinkopiert hat, das Skript ausgeführt hat, damit wird ja auch automatisch ein Update ausgeführt. Man kann ja sonst auch einfach mal reinschauen, was jetzt hier ausgeführt wird. Dann ist es vor allem halt wichtig, die Docker Compose nochmal anzupassen, eventuell über Portainer zum Beispiel nochmal ein Programm komplett zu löschen, dementsprechend auch die Volumes zu löschen und dann fügt man direkt nochmal das Backup ein, sorgt dafür mit diesen Befehlen, dass eben die Rechte, vor allem bei Nextcloud, wieder gesetzt werden. Bei den anderen Programmen ist das nicht ganz so wichtig. Die stellen das selber wieder her. Nextcloud macht das in dem Fall nicht. So, und dann kann man nochmal diesen Befehl ausführen. Ist vielleicht für Nextcloud sowieso durchaus interessant, dass man eben kennt, dass dieser Docker-Befehl auf dem Nutzernamen www.data Nextcloud PHP UCC und dahinter kann man dann diverse Funktionen von Nextcloud ausführen, so als wäre es eine normale Installation. Also wie man merkt, Nextcloud ist tatsächlich wirklich das Sorgenkind von der ganzen Sache. Alles andere ist wirklich einfach, mehr oder weniger Drag and Drop. Man muss wissen, wo was liegt. Wie gesagt, der Home-Ordner. Interessant ist hier vor allem der Node-RED-Ordner. Da sind allerdings viele unnötige Dateien, wie zum Beispiel die Node-Modules. Das sind einfach nur die Plugins, die installiert werden. Das wird aber automatisch nachinstalliert, wenn entsprechend die Settings bzw. die Flows.json alle korrekt konfiguriert sind. Jetzt muss ich mal kurz gucken, ist noch irgendwas dabei? Credentials, ja, das kann sein, dass man seine Passwörter in Node-RED eingeben muss, weil die werden gesichert gespeichert. Ansonsten ist aber, wie gesagt, über die Backup-Funktion vom 123-Skript das meiste auch schon mal gesichert, dass man da schon alles wiederfindet und im Zweifel es ist nie verkehrt, einmal den kompletten Home-Ordner zu sichern, der durchaus ein paar Gigabyte groß sein kann, aber dann kann man das meiste davon im Nachhinein ja auch schon mal löschen. Man kann ja so nach und nach ausprobieren, was braucht man jetzt davon noch tatsächlich und womit funktioniert das Smart Home auch ohne, dass man es wieder erneut reinkopiert. Genau, und dann, was vielleicht auch noch wichtig ist, ist halt zu wissen, dass eigentlich alles im 123 Docker unter Volumes liegt, zum Beispiel auch bei Nextcloud, unserem Sorgenkind, die ganzen Daten. Das heißt, wenn man diesen Volumes-Ordner kopiert hat, dann ist man zumindest bei den ganzen Docker-Containern schon mal größtenteils auf der sicheren Seite, mit der Ausnahme von Nextcloud. Da fehlt halt noch zusätzlich die Datenbank. Aber über diese Befehle oder konkret diesen Befehl wird halt eben das Backup erstellt, dann muss man diese Datei nochmal eben aus dem Home-Ordner rauskopieren und anschließend prüfen, ob die eine entsprechende Größe hat. Und damit ist jetzt nochmal zusammengefasst, hoffe ich, alles gesagt, was man braucht, um eine neue Installation vorzunehmen. Und dann müsste alles wieder sehr gut und auf dem neuesten Stand funktionieren. Und in dem Sinne, Fragen gerne in die Kommentare. Ich weiß, das war jetzt alles so in einem Rutsch mal kurz erzählt, aber es ist sowieso immer ein relativ individuelles Problem bei dem Backup. Aber so ist vielleicht mal ein kleiner Überblick da, was grundsätzlich bei der Dateistruktur von Linux so vorliegt, was zu tun ist für ein Backup. Und ich finde, für meinen Teil ist es eigentlich gar nicht kompliziert. Bis auf Nextcloud muss es nur kopieren und dann fügt man es nach und nach wieder ein. Wenn irgendwo was nicht funktioniert, kann es an den Rechten liegen. Habe ich für mich aber auch nur bei Nextcloud so beobachtet. Achso, eine Sache muss man noch dazu sagen. Wenn man mit dem Root-Ordner arbeitet, dann kann es sein, dass zum Beispiel Nextcloud Probleme macht, wenn man zum Beispiel die Flows einfügt. Die muss natürlich
auf den Nutzerrechten liegen oder generell auch dieser ganze Node-RED-Ordner. Das sollte nach Möglichkeit, am besten das ganze Home-Verzeichnis sollte nach Möglichkeit erstmal grundsätzlich unter die Nutzerrechte gelegt werden, mit der Ausnahme vom 123 Docker-Ordner, der darf ruhig root bleiben. Und dann haben wir hier die Node-RED, und wenn man das mal einstellen will, hier mit WinSCP ist das auch gar nicht so schwierig. Da kann man einfach auswählen, ich möchte jetzt hier zum Beispiel auf root oder auf meinen Nutzernamen umstellen und dann ist das Ganze erledigt. Jetzt müsste ich eigentlich alles gesagt haben. Ansonsten Fragen gerne in die Kommentare und viel Erfolg bei einer Systemwiederherstellung. Noch ein kleiner Tipp, vielleicht, wenn man die Möglichkeit hat und das Ganze auf SD-Karte laufen hat oder auf einer SSD, vielleicht erstmal die SSD kurz tauschen, wenn man noch eine zweite irgendwo rumliegen hat und mal probieren, funktioniert das alles. Ansonsten kann man natürlich auch ein Image davon erstellen, ist auch nicht so kompliziert, einfach mal suchen, Image von einer Festplatte erstellen. Da gibt es zum Beispiel auch mit gparted, also gparted, eine Möglichkeit, eine Festplatte zu verkleinern. Ansonsten würde halt das Image der kompletten Festplatte erstellt. Aber meistens hat man vielleicht von 500 GB auch nur 50 GB belegt. Deswegen kann man die Festplatte auch nochmal verkleinern mit gparted, sodass halt das Image gar nicht so groß sein muss. Und dann hat man vielleicht auch nochmal ein komplettes Backup von der ganzen Sache. Aber habe ich für mich so noch nie gebraucht, weil, ja, wie gesagt, im Home-Ordner und im etc-Ordner und dann noch zusätzlich mit der Backup-Funktion vom 123-Skript ist eigentlich alles dabei, was man braucht, und da kann nichts schief gehen. Deswegen nur Mut, auch bei einer Neuinstallation freut man sich meistens über ein sehr stabiles und häufig auch schnelles System, wie zum Beispiel bei 64-Bit von 32-Bit, was ich jetzt für mich auch kürzlich ausgeführt habe. Deswegen das vielleicht einmal ausprobieren und in dem Sinne immer schön smart und unabhängig bleiben und viel Erfolg beim Wiederherstellen. Zuerst war die Idee.